. Heil Cäsar! Nur ein Überlebender! Oh! Wir sind auf den Fußpulten! Äh, wie wie denn? Wir sind auf die Toten! Ah! Also, wie ist dein Name? Brian, Herr! Brian? Nein, nein, Brian! Au! Bist du ein Riederpumst? Wie denn? Ja, natürlich! So darfst du nicht mit mir reden! Ich bin Römer wie ihr! Ein Römischer Bürger? Nein, nein, Bürger! Au! Verdammend! Vielleicht der Pastor deines Römers! Wer war es? Er war Centurio! Nixus Minimax! Buh! Buh! Ha, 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 ha Buh! Hahahaha! Äh, nein Herr! **** Stechus Kaktus. Oder... ...Schwanzes Longus! UHHH! Ha, ha, hm! Beih! Schwanzes Stechus Ries, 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 Ries. Schwanz, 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 LONGUS! Schwanz, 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 Schwanz! SCHANDLICH! Und was ist so komisch an Schwanzus-Longus? Das ist einfach ohne Pipeter Name. Als Knapper hatte ich einen guten Freund in Rom, der hieß Schwanzus-Longus! Aber schweig! Ich erstatte nicht, dass meine Freunde lächerlich gemacht werden von einem auf mehreren Schnösel! Weißt du jetzt? Endlich! Kann ich nicht gehen, Herr? Au! Na warte, wenn ich an den Slangust das gehört Schwanz Und du schon Findest du es vielleicht besonders komisch? W55 Noch jemanden zumute nach einem kleinen Schämerei AU Wenn ich meine Liebenfreunde bin Ich meine Sus Ich hab' Blombs WOOAH Was zum Dassvertonnen Jetzt haben wir aber genug davon Ich schleudere euch Rebellenmusitisten Schwein, Schwein! Hey Chuckie! Fuck you bitch! You're a cheater! How did you know this guy was here? I can't see you fucking cunts! Hey Chuckie! It's very strange in this little map You make 29 kills!